Absolutely. Ja, er sieht immer Geisterlöwen. The lion has he come here at last. I have some earth that goes. No. Fangen wir an. So, und dann wieder ab ins Lalaland. Do not let the lion escape us. Is that flower singing? No. Oh, stay focused, Zawa. I wouldn't be on that. I regretted leaving it behind. It is ja, das very alles. That would schicken wir doch einfach Sahua selber. What is this that so many have died to approach it? Grabeschritt. Mhm. Spreads through me. Okay, damit können wir doch eher leben. Were you able to retrieve the gem? Konntest du den Edelstein beschaffen? Ja, ich habe ihn hier. Aufgeregt posiert der Geist vor Licht und Wärme. This is a great relief. Give it here. Das ist eine große Erleichterung. Gib, gib. Der Geist streckt dir clownähnliche durchsichtige Hände gegen, als du den Edelstein fallen lässt. Fällt er durch die Geisterhände hindurch und landet auf dem Boden. Ah, clumsy. No need to worry, I've got it now. Ah, ungeschickt, aber keine Sorge, ich heb ihn auf. Der Geist bückt sich, um den Edelstein aufzuheben. Er greift danach, kann ihn aber jedoch nicht berühren. Er versucht es wieder und wieder. This is a snare my master never told me of. How great, how subtle the hold of the past upon us. Von dieser Falle hat mein Meister nie erzählt, wie stark und doch kaum merklich die Vergangenheit uns im Griff hat. Dann lass uns weiterziehen. Sahua nickt. Yes. Schamanin. Eine alte Schamanin ist über einen durchscheinenden Tisch gebeugt. Beiderseits ihrer Augen sind Flammen aufgemalt. Sie wirft eine Reihe seltsamer Gegenstände auf den Tisch. Einen Fingerknochen, einen Stelgierzahn, einen Schildkrötenpanzer, einige mit Symbolen bemalte Steine. Wieder und wieder studiert sie sie mit ungläubigem Blick. Schließlich blickt sie auf. There is no mistake. The portals do not lie. Es ist kein Irrtum, die oben lügen nicht. Zawa, you will be our chieftain. You will succeed, Ishapito, and lead us to victory over the Ketchmata. Sahua, du wirst unser Häuptling sein. Du wirst Ishapilo nachfolgen und uns zum Sieg über die Quetschmattel führen. I will tell Ishapilo that he must accept you. Ich sage Ishapilo, dass er dich annehmen muss. The path must be cleared for your reign. Der Pfad für deine Herrschaft muss freigeräumt werden. Ach du meine Güte. Ja, gerade jetzt bei der Vollspur ist es gut, dass ich diesen Skill genommen habe, dass ich Leute einfach hauen muss. So atmet noch immer schwer und scheint in Gedanken verloren zu sein. Er bemerkt deinen Blick. The Shaman's vision always stayed with me. Die Vision des Schamanen ist mir immer in Erinnerung geblieben. After my master had passed, even after the Takan were conquered, I thought of what the Shaman had said and held on to hope. Nachdem mein Meister verstorben war, selbst nachdem die Takan besiegt war, dachte ich daran, was die Schamanin gesagt hat und klammerte mich an die Hoffnung. But I wonder if it did not also make me proud and foolhardy. If I ignored my own defeat, because I did not believe it possible. Aber ich frage mich, ob es mich nicht auch stolz gemacht hat und töricht, ob ich meine eigene Niederlage ignoriert habe, weil ich sie nicht für möglich hielt.
Die Takan sind noch nicht besiegt. Dich gibt es noch. Zawa has done his people no favors as chieftain. And the Quetzmatl would mock your words. Zawa hat seinem Volk als Häuptling keinen Gefallen getan und die Quetzmatl würden deine Worte verspotten. But what you say is true. Aber was du sagst ist, dennoch wahr. So, wo müssen wir jetzt hin? Gras kräuselt sich und hebt und senkt sich wie die Flanke eines atmenden Tieres. Weißsteinsee, okay. Trank der Gnadenfrist. Geisel der Natur ist auch okay. Rastvorräte. Okay, hier ist noch so ein Stein. Oh, das sind schöne Schuhe. Der Löwe scheint uns an einen unbekannten Ort führen zu wollen. Wir müssen ihn einholen, wenn wir Antworten finden wollen. Der Löwe hat uns seinen Geist geführt, der versucht, eine Edelstein an sich zu nehmen, den er auf ein Podest abgelegt hat. Die Leichen um das Podium herum scheinen alle von dem Geist zu stammen, was vermuten lässt, dass die Aufgabe nicht so leicht ist, wie sie scheint. Ich habe den Edelstein vom Podest geholt. Du begibst dich näher an die Glut heran und stellst fest, dass die Luft kalt ist. Gänsehaut kribbelt auf deinen Armen. Also ja, ich hoffe mal, wir können den Drogentrip in dieser Aufnahmesession noch abschließen. There, I see it. Da, ich sehe ihn. Löwe, wo bist du? Oh, eine Geisterantilope. Was hast du? Eine Antilope steht auf dem schlammigen Gras. Ihr Fell ist rund um eine tiefe Wunde an ihrer linken Lende, nass und dunkel gefärbt. Have you come here to eat me? Seid ihr gekommen, um mich zu essen? We are not here to eat you, but you are easy prey. Is there nowhere you can hide? Wir sind nicht hier, um dich zu essen, aber du bist eine leichte Beute. Kannst du dich nirgendwo verstecken? Die Bestien hier würden meine Spur wittern. Ich würde nicht weit kommen. But there may be a way I could be protected. A great tree grows to the north, whose sap has an odor that is repellent to predators. Aber vielleicht gibt es eine Möglichkeit, mich zu schützen. Im Norden wächst ein großer Baum, dessen Saft Raubtiere abschreckt. If you could draw this sap and rub it into my coat, I would be safe. I could heal and return to my herd. Wenn ihr diesen Saft sammelt und mein Pferd damit einreibt, bin ich in Sicherheit. Meine Wunde könnte heilen und ich könnte zu meiner Herde zurückkehren. Wo befindet sich dieser Baum? To the north, beside a cave. You will not find a larger tree in the forest. Im Norden neben einer Höhle. Einen größeren Baum gibt es im ganzen Wald nicht. Du willst, bitte heile dieses Tier. Ich könnte dieses Tier heilen, Wächterin, aber nicht so, wie der Mönch es wollen würde. I would ask neither kind of healing, as neither has any lesson to offer. Keep to your own trial, Durance, and I will keep to mine. Ich würde dich um keine der beiden Heilungsarten bitten, denn keine der beiden mag eine Lektion zu vermitteln. Bleibe bei deiner eigenen Prüfung, Durance, ich bleibe bei meiner. Oh, I wouldn't dream of interfering. I await the sound of broken bonds or a broken back.
There is a music to both, if you listen for it. Oh, ich würde dich im Traum daran denken, mich einzumischen. Ich erwarte den Klang gebrochener Bande oder des gebrochenen Rückens. Beiden wohl Musik inne, wenn man aufmerksam lauscht. Galloway, speed your steps. Möge Galloway deine Schritte beschleunigen. Okay. Wir sind auf eine verwundete Antilope gestoßen, die leichte Beute für Raubtiere abgeben würde. Im Norden steht ein großer Baum, dessen Saft einen Geruch absondert, der andere Tiere angeblich abhält. Wenn sie mit diesem Saft eingerieben wird, kann die Antilope vielleicht überleben, bis ihre Wunden verheilt sind. Norden wäre da oben. Also ja, hier steht ein großer Baum sogar direkt. Okay, ist kein Baum. Der Wind holt durch die Bäume, flöten fast wie Musik. Du spürst jedoch keine Brise auf deiner Haut. Did you see where it went? Ein hagerer Mann. Und da ist der Baum. Okay. Okay, ich habe abwehrenden Baumsaft erhalten. Hier ist ein Wasserfällchen. Wasser fließt aus einem Becken zu deinen Füßen nach oben auf die Felsen darüber, als würde die Zeit selbst rückwärts fließen. Es klingt mehr wie ein Bach als wie ein Wasserfall. Untersuche das Wasser. Die Wassersäule ist klar und rein, sie fließt beständig, aber nicht sinnflutartig. Abgesehen von der Richtung, in die sie fließt, scheint sie ganz gewöhnlich zu sein. Ja, fällt mir jetzt gerade erst so auf, dass das Wasser hochfließt statt runter. Das tote Murmel, dass du daran vorbeigehst, allerdings zu leise, um etwas zu verstehen. Mhm. Oh, da ist noch ein Haus. Okay. Irgendwo unter deinem Fürsten hörst du ein tiefes Trommeln. Du blickst auf die Oberfläche des Steins und siehst dort ein Spiegelbild. Deine Augen leuchten hell wie... We are too late. The wolves have come. Wir sind zu spät, die Wölfe sind gekommen. It was a mistake to leave the animal here, unprotected. Es war ein Fehler, das Tier ungeschützt zurückzulassen. Wir hätten nicht ewig bleiben können. Es war nur eine Frage des Zeit, bis es stirbt. Wir hätten es eine Weile länger beschützen können. Wir hätten es nicht zurücklassen dürfen. Perhaps you are right, but it is something we will never know for certain. Vielleicht hast du recht, aber wir werden es niemals sicher wissen. In the end, though, the wolves would have come. They can smell weakness from great distances. Aber am Ende werden die Wölfe ohnehin gekommen. Sie riechen Schwäche aus großer Entfernung. We may have been bound for failure from the start. Wir haben auf unsere Vorhaben von Anfang an zum Scheitern verurteilt. Ein ungewöhnlich großer Mann mit gebräuntem, ledigen Haut und majestätischer Haltung verneigt sich vor Saur. Chief Aurelia, why are you here? Häuptling Aurelia, warum bist du hier? I come on behalf of the Ketchmas to pay you tribute, great chieftain. Ich komme im Namen der Quetschwale, um dir Tribut zu zollen, großer Häuptling. Sehen Tränen an Sauras Hals hervor, seine Fäuste sind geballt. Zum ersten Mal, seit du ihn kennst, scheint er kurz davor zu stehen, die Beherrschung zu verlieren. Er spricht mit zusammengekniffenen Zähnen. You have come to see if I am ready to protect my people. Du bist gekommen, um zu sehen, ob ich bereit bin, mein Volk zu beschützen. Der Häuptling der Quetschwale lächelt mit blitzenden Zähnen. Well, are you? Nun, bist du es? Okay, der Häuptling hat sich in einen Werwolf verwandelt. Der Häuptling ist ein Druide wahrscheinlich. Der sich einfach nur in seine Wolfsform verwandelt hat. Zaruna betrachtet den Körper seines Feindes. Der Catchmodel-Chieftain sah mich. Er wusste, dass ich nicht bereit war, ihn zu resisten. Als der Quetschmodel-Häuptling mich sah, wusste er, dass ich nicht bereit war, mich zu ihm zu widersetzen. Wenn ich mehr überzeugt wäre, I have always believed they would not have attacked.
Wäre ich überzeugender gewesen, hätten sie nicht angegriffen. Das habe ich immer geglaubt. Sie wären früher oder später sowieso gekommen. Ist wahrscheinlich die beste Antwort. Zawa sees this now. Er nickt, das sieht Zawa jetzt. This was the life of the Takan. We lived, knowing that one day the wolves would come. Das war das Leben der Takan. Wir haben in dem Wissen gelebt, dass die Wölfe eines Tages kommen würden. And finally, the day came when we were wounded and could not escape them. Und schließlich kam der Tag, an dem wir verwundet waren und ihnen nicht entkommen konnten. I'd be glad to. Na gut, dann gehen wir jetzt wieder hoch zu dem Löwen und zu dem Mann da oben am Becken.